Ja, pass mol uff, ich bin vom Weg abkomme. Wo geht nach Montera? Ich glaab, der Hirsch kann mer aa net weiterhelfe. Do is die Höhle von Ortega gewesen. Pass uff. Bin do. Montera is do vorne. Des heißt, do vorne is der Weg. Den muss ich allerdings erscht mol finden. Bin do irgendwo in der Wildnis. Wahrscheinlich do uffi. Ich glaab, in der Gegend war ich schon mol umme, gell? Do bin ich doch mit dem anern Typen rumgerennt. Mit dem Sirus. Laufst du mit? Oh, Begleitung. Sag mol. Steht do unten noch einer, ha? Schön. Na, war Baumstamm. Das war ein kaputter Baum. Hätt ich schon gemeint. Wo der herumhat, gell, rennt ein Ding rum. Ein Nashorn. Vanguard. Möcht doch nach Montera. Das is Nashorn. Was irgendwie net reinpasst. In die Welt von Gothic. Is doch mehr so e Mittelalterwelt, gell? Und dann taucht mittendrin ein Nashorn auf. Fehlt grad noch Godzilla. Was sagt die Karten? Die Richtung. Und ich sollte mal wieder irgendwann Pause machen, oder? Vanguard. Montera, jawohl. Die Richtung. Ich muss grad den perfekten Platz finden, gell, für e Pause. Mitten in der Wildnis, weiß net, ob das gut is. Zudem bin ich schon wieder vom Weg abgekommen. Bin schon wieder am Sammeln. Harnischkraut. Die Sammelwut, was is denn das? Wildsau, hau bloß ab. Oh nein, nicht schon wieder. Diese Mistviecher. Was haben die gegen mich? Stingy. Und das is Vieh. Befürchte, die Sau muss weg. Mit dem Bogen is ziemlich schnell zum Besiegen, gell? Da is er dumm. Gut, Scheitel gezogen. Kann ich wenigstens in Ruhe sammeln, gell? Irgendwo hab ich doch was gesehen. Wo war das? Da war das. Ein Ogerblatt. Da war nix. Servus. Ein Karnickel. Geh her, Karnickel. Befrei dich von deinem Leiden. Was gibt denn da was? Ja, ich weiß schon. Ich wollt nach Montera, wollt ich. Und net durch wieder da in der Gegend rumrennen. Oh Gott. Jetzt reicht's aber, jetzt geh ich nach Montera. Sonst glaub ich, wird das nie was. Aber der geht schön. Ein Scavenger geht. Der is net so lästig. Eine Wildsau in der Nähe? Na. Bloß net. Was? Wer? Wer stört? Was? Ja. Ein Goblin, wo is denn der hergekommen? Und da is e Höhle. Scheiße, was is das? Armon. Pass auf, der wird wahrscheinlich nach Montero gehen, jawohl. Und die sind nett, oder? Wie schaut's aus? Nett. Bleib stehen! Keinen Schritt weiter! Bleib locker, ich tu dir nichts. Bei Innos. Ich dachte schon, du wärst einer von den miesen Ork-Söldnern. Hast du keine Angst, dass dich die Orks erwischen? Orks sind unvorsichtig und laut, wenn sie durch die Wälder streifen. Ich höre sie schon auf 500 Meter. Die einzige Plage, die mir zu schaffen macht, sind die verfluchten Goblins. Hast du mehr Angst vor Goblins als vor Orks? Angst? Ich hab keine Angst. Die Goblins schleichen sich nachts ans Lager heran und stehlen mir mein ganzes Hab und Gut. Irgendwo in der Nähe muss ein ganzes Nest von diesen feigen Goblins sein. Ich glaub, das hab ich schon entdeckt. Erzähl mir was über die Gegend hier. Du bist hier in der Wildnis. Keine Stadt weit und breit. Das Gebirge im Norden dort trennt die Küstenregion von Mittelland. Wenn du dem Weg weiter Richtung Westen folgst, wirst du irgendwann nach Montera kommen. Falls dir die Banditen nicht vorher den Hals durchschneiden, versteht sich. Was zahlst du mir, wenn ich die Goblins erledige? Du meinst, wenn ich nicht mehr ständig auf meinen Kram aufpassen muss? Ich würde sagen, das wäre mir 100 Goldmünzen wert. Ich werde die feigen Goblins für dich erledigen. Na, dann mal viel Spaß. Goblins sind verdammt flinke kleine Mistkerle. Lass dich nicht von ihnen umzingeln, dann machen sie dich fertig. Interesse an einem kleinen Handel? Kommt drauf an, was du dabei hast. Ach so, handeln. Ich hab nix. Ein Rebell und nur ein Rebell. Und eine Kiste, wahrscheinlich gheert des dene Dinger da, gell? Den Rebellen. Befürchte die Goblins. Befinden sie da in der Höhle drin, ha? Eine Schlange. Weiß nicht, ist das die Wolfshöhle? Zumindest wird das eine Höhle Richtung Montera, gell? Okay. Noch einer. Ja, es is schon besser geworden, gell, mit dem Kampf. Muss man sagen. Gott, die Musik. So überdramatisch. Mal schauen mit dem Bogen. Dann seh ich's gleich. Oh, das is sie noch. Auf jeden Fall haben die Truhen. Nicht während des Kampfes. Was für Kampf? Was? Schön, ein Spider-Goblin. Geh mir rüber. Da gesessen. Feiges Luder. Gut. Der hat Fleischwanzen dabei. Ich würd sagen, ich mach jetzt noch die Höhle und dann mach ich e kleine Pause. Denn jetzt hab ich schon e Zeit lang aufgenommen, ich weiß gar nicht, wie lang. Ja, für do obe. Ich geh do mol. Du Erster. Gut. Is der Erste noch ab. Zusammengebrochen. Vor Erschöpfung. Ja, da. Ja, scheiße. Zuerst kommt keiner, dann alle. Muss ich wieder flüchten? Kommen alle auf einmal. Los zum Kämpfen. Nimm die Waffe weg! Ja, verschwindt schon wieder eins von den Viechern! Sind beschäftigt, schön, die Burschen. Aber ich helf euch. So is ja nix. Dem hast du's gezeigt! Ein Mistvieh weniger. Wo is der zweite hin? Is der umgefallen? Mal schauen, wie viele noch drin sind. Das war bei Gothic 1 war das am schlimmsten, gell? Da war eine Goblin-Höhle, wo, weiß nicht, 50 drin waren. Okay, das war's schon. Goblins alle weg. Pass auf, nochmal eine Heilung. Gut. Und plündern. Ich hoff, die haben noch mehr. Außer die paar Kisten. Lagerfeuer. Pass auf, da haben sie Kisten. Licht, na gut. Und da is auch noch was. Böses vernichten. Und lauter so Zauber in Wildschweine verwandeln. Hab ich doch gar nicht vor, oder? Es war auf jeden Fall nicht die Höhle von Wenzel. Nur da ich sag, ich geh da hinten und mach da Pause. Pass auf, leg mich nochmal hin. Dass morgen is. Okay, ich stell mich da her und da machen wir jetzt Pause und beim nächsten Mal geht's genau da weiter und dann brechen wir auf nach Montera. Bis dann.